Los novios. Tendidos en la hierba, una muchacha y un muchacho. Comen naranjas, cambian besos, como las olas cambian sus espumas. Tendidos en la playa, una muchacha y un muchacho. Comen limones, cambian besos, como las nubes cambian sus espumas. Tendidos bajo tierra, una muchacha y Y un muchacho. No dicen nada. No se besan. Cambian silencio por silencio. Liebespaar Sie liegen im Gras, ein Mädchen, ein Mann. Sie essen Orangen, sie tauschen Küsse, wie Wellen einander tauschen die Schäume. Sie liegen am Strand ein Mädchen, ein Mann. Sie essen Zitronen, sie tauschen Küsse wie Wolken einander tauschen die Schäume. Sie liegen begraben ein Mädchen, ein Mann. Sie sagen sich nichts, sie küssen sich nicht, sie tauschen einander Schweigen um Schweigen. Das Liebespaar. Dieses Gedicht ist so einfach aufgebaut, dass man, ohne ein Wort Spanisch zu können, es durchaus im Original in zwanzig Minuten auswendig lernt. Die Überschrift ist allerdings, wie man sehen wird, etwas irreführend. Sie liegen im Gras ein Mädchen, ein Mann, soweit natürlich ein Liebespaar. Sie essen Orangen, sie tauschen Küsse. Die Orangen müssen sicher nicht besonders symbolisch verstanden werden. Wenn einer gute Gründe hat, dies zu tun, erlasse es mich bitte wissen. Es scheint doch vor allem eine Liebesidylle zu sein, zu der auch das gemeinsame Essen gehört. Wie Wellen einander tauschen die Schäume. Wenn sich Wellen treffen, treffen sich auch die Schaumkronen. Soweit ein schlüssiges Bild. Sie liegen am Strand, ein Mädchen, ein Mann. Ist es dasselbe Liebespaar? Sie essen Zitronen, sie tauschen Küsse. Offenbar ist das nicht die Frage. Die zweite Strophe ist inhaltlich nämlich sozusagen überflüssig. Sie ist eine volksliedhafte Wiederholung der ersten, mit für die Deutung, meine ich, zunächst unerheblichem Austausch von Schauplatz und Speise. Wie Wolken einander tauschen die Schäume. Jetzt wird es interessant. Wellen haben Schäume. Wolken sind selbst eher schon Schaum, wobei, man kann dies mit Hilfe der Google-Bildersuche leicht überprüfen, ein Spanier den Schaum, es pumas, genauso wenig mit Wolken, nubes, verbindet wie ein Deutscher. Und ausgerechnet jetzt am Strand werden die Wolken zum Vergleich bemüht, nicht die Wellen, die ihrerseits kaum Beziehung zu dem Gras der ersten Strophe haben, wo sie zum Vergleich der Küsse dienten. Das lenkt den Blick darauf, dass diese Vergleiche sich nicht so sehr auf den sichtbaren Vorgang des Küssens beziehen. Es geht bei Wolken, Wellen und Schaum um deren Vergänglichkeit, also auch um die Vergänglichkeit der Küsse und derer, die da küssen. Sie liegen begraben, ein Mädchen, ein Mann. Nein, es ist nicht die tragische Geschichte ein und desselben Paares, das möglicherweise tödlich verunglückte. Das Paar selbst ist ebenso vergänglich wie seine Küsse, wie die Wellen, die Wolken und der Schaum. Und damit wären wir bei der richtigen und gerade deswegen für die Komposition des Gedichtes falschen Überschrift Vergänglichkeit. Sie sagen sich nichts, sie küssen sich nicht, sie tauschen einander Schweigen um Schweigen. Vergänglich ist das Paar und damit auch deren Beziehung zueinander. Die logische Fortsetzung des Gedankens wäre, sie wissen voneinander nichts und es ist gerade so, als wenn sie auch nie voneinander je gewusst hätten. Und das ist mit einer Nüchternheit vorgetragen, als wenn das den Sprecher nicht sonderlich erschreckt. Die totale Vergänglichkeit ist auch ein Vergehen in totale Neutralität. Und dem entspricht dieses Gedicht seinerseits mit einer Art feierlichen Neutralität.